So, grüß dich zurück zu Generation Zero. Wir machen uns jetzt auf den Weg in Richtung Bauernhof Steinhager, genau. Und zwar, ich möcht jetzt einmal nur was schauen, was wir da jetzt alles herinnen haben, weil ich hab ja einige DLCs auch dabei, mit Waffen und hin und her. Ja, werden einmal das mitnehmen. Und das zur Vorsicht. Genau. Passt. Den Zar ausgestattet ist. Ja. Ah. Ja, das erklärt natürlich alles. Genau. Jetzt bin ich wieder um einiges schlauer. Ergänzung. Aha! Ja. Lassen wir das Thema. Passt. Okay. Ab durch die Mitte zu Frauchens Titte. So. Warte mal ganz kurz. Wo war denn das jetzt? Der Inventar im Mechert. Dich. E. Wir dann die Pump Action einmal weg. Okay. Probieren wir's. Mehr so schief gehen kann's nicht, gell? Fünf und vier haben wir. Warte mal. Ich hab ja mehr von diesen. Passt. Ich hätt gesagt, jetzt sind wir gut gerüstet. Kann man's, das wird noch lustig. Ich hab's halt bis jetzt als lustig empfunden. Na gut, lustig. Lustig ist subjektiv. Da entlang, an der Holzfällerbaracke, da gehen wir jetzt an der Küste entlang um, arbeiten uns da dann so ein Stück auf. Genau, weil bei der Burg oben werden wir eh hitzige Gefechte haben. Und für normalerweise, wenn wir da Salthamn und den ganzen Schwachsinn mitmachen, spätestens da in der Gegend müssten hier dann die ersten Rivalen aufploppen. Na, schauen wir mal. Die ersten Rivalen sind eh normale, was ich weiß, oder was ich mir noch entsinn, sind das eh stinknormale, die Jäger, was du vorhin gesehen hast, in der letzten Ausgabe, in großen, in ersten. Ja. Die sind eh noch kein Problem. Problematischer werden halt dann später hinaus die Großen. So à la Harvester und Tank. Aha! Hey! Du Gurken! Ich mag den Soundtrack nämlich auch. Hab's ja gewusst, dass da noch so ein Trottel steht. Aber hast du gsehn, wie er jetzt angwart hat? Während ich mich mit dem da befasst hab, hat er angwart, ganz auf lässig, ganz auf. Hey, ja, mir warten, wann ich di hab, hearst. Bitteschön, er hat aufgeploppt. Sag ich da gleich. Wolf, das müsste ein Hunter sein. Was da? Nix. Das Wetter ist sensationell. Ah, na, da is er. Bitteschön. Der erste Rivale ist gleich mal ein Hunter. Ist auch in Ordnung. Und jetzt im Laufe der Zeit ploppen se halt auf, gell? Wir nehmen aber trotzdem uns einmal diese hier. Ist ja recht praktisch, wennst einen neuen Spielstand anfangst, dass du das Spiel alles gleich da lässt, dass du schon alles gesammelt hast. Das kann recht praktisch sein. So, ummi zum Bauernhof. Schlechtes Wetter, oh je. I wie Ida oder Anton Ida Friedrich, keine Ahnung. Mal später noch brauchen. Weil jetzt brauchen wir eher mal genügend Trageplatz. Den werden wir voll machen. Können wir nämlich mehr tragen und später dann, weitaus später, wenn's dann in Richtung so, wenn's dann in Richtung Tanks und den ganzen Schas geht und in Richtung Resistance oder die ganze Verteidigung da, dann werden wir das alles brauchen. Mein Freund, ich hab dich gesehen. Aber du mich noch nicht. Ich muss mich immer an das Y gewöhnen an der Tastatur. Weil das bin ich alles noch, so gut kenn ich die Tastatur da nämlich auch nicht. Immer wieder muss ich kurz mit dem Auge so nach oben schauen. Mein Inventar. Nur sieben. Hund. Hunter. Haben wir da noch irgendwas? Okay. Und glaub mir's, wir werden im Laufe des Spiels so viel Munition zusammenkriegen. Ich darf mich gern um einen Hund zuerst kümmern. Wo is er denn jetzt? Scheiße. Rückzug. Zwei. Ho, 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 ho. Warum kennen wir net solche geilen Waffen kriegen? Na gut, wo willst denn die tragen? Plastik. Und 9 mal 39 Vollmantelmunition. Aber wo ist der Hund? Ah. Das ist der Hund, gell? Ja. Ich glaub, da haben wir ein paar. Wie gesagt, die KI ist net unbedingt dumm. Also sie kann dich eigentlich unterhalten. Nur ist halt bei die Tanks, dass ich mich jetzt net vertue. Da sind die Tanks ein bissel agiler wie die Harvester. Die Harvester sind so zach und zäh. Und das ist das Gleiche. Also wie du siehst, der Munitionsbestand füllt sich eigentlich eh relativ schnell. Muss mal kurz auf die Karten schauen. Jetzt gehen wir in Richtung. Was, schau. Da oben. Also wie gesagt, in der Zeit, wo ich das Spiel gespielt hab, bevor ich jetzt da lange Pause gemacht hab zwischen und jetzt wieder Bock gekriegt hab, da hat mir die KI im Landesinneren, da in dem Gebiet, verdammt unterhalten. Also das hat bis jetzt selten eine KI geschafft. Ah, das wollt ich erzählen. Die Harvester sind relativ schwerfällig. Dagegen sind die Tanks, wenn die einmal auf Touren kommen, na holla die Waldfee. Das geht nicht. Oh! Ist irgendwas? Ah, da ist noch. A Ziel hab ich heut wieder wie Kuchen scheißen. So. So. Und ich horch mittlerweile sehr gern Synthwave. Also drum stört mich der Soundtrack aa. Oh. Moment, das is wurscht. Vogeldunst, Moni, was hast du? Also wie du siehst, wir werden eigentlich relativ gut versorgt mit Moni. Okay, jetzt schalten wir uns den Unterschlupf da vorn frei. Da vorn frei. Und danach geht's ab zur Burg. Mann, hübsch. Vom Design her is das Spiel schon sehr hübsch. Störe die Maschine. Was machen wir eigentlich eh schon das ganze Zeit, Spiel? Was willst du von mir? Wir haben gesagt, wir nehmen die. Da wir mit der Großen ein bissel Muni sparen. Wir brauchen dann später eher einen Raketenwerfer. Weil die Harvester beziehungsweise die Tank, die halten einiges aus. Ich glaub, da kannst schon vier, fünf Raketen oder sechs kannst du schon einwerfen. Nur bei der ersten Raketen denkt er sich halt auch: Na gut, was hat mich da jetzt gekitzelt? Ich find den Effekt schon, wie sie das Gras niederlegt. Na, irre witzig. Wenn ich mich recht entsinn, sind da, das nur vier Hund. Ja. Und wenn ich mich recht entsinne, kommen wir dann später irgendwann einmal auf einen Bauernhof, wo du ein paar Hund hast, aber im Gefilde oder im Hintergrund nähert sich ein Tank. Also das ist auch recht witzig. Okay. Eine kurze Verschnaufpause. Mein Fehler. Möcht was ausprobieren, weißt? Der kommt. Dort noch. Ich mein, ich bin jetzt nicht unbedingt der beste Schütze. Uah, du Depp, du. Aber Bin ich jetzt driwwer grad? Toll, das war Zeck, den hab ich net gsehn. War eh klar, dass du net gsehn hast, wann du net schaust, heast. Mache mer so. Na, net da. Süße schwarze Fingernägel. Gut. Hat mer da auch wieder en Unterstupf freigschalten, das is sehr gut. Wo war jetzt da der vierte Hund? Da is er. Da gibt's nix. Ah. Ich glaub, der Zeck war da herinnen. Okay, aber irgendwas hat uns am Schirm, schau. Ich glaub, das war in der Scheune. Weiß jetzt nimmer. Na, was? Ja. Aber da draußen wuselt noch irgendwas umetum. Was? Hej, det här är Anita. Jag är så ledsen att jag inte kunde ringa förrän nu. Det har varit jävligt stressigt här. Var tusan är ni någonstans? Alla boende i området måste ta sig till Salthamn omedelbart. Ring Johnny i kyrkan och kolla om han kan köra er. Han vet att pappa inte kan köra längre. Ja, jag måste gå. Vi hörs sen. Genau, die Anita. Und die wird uns jetzt eine Zeit lang beschäftigen. Beschäftigen ist der falsche Ausdruck. Aber ihr Geschichte werden wir jetzt eine Zeit lang hören. Ich muss auch ehrlich gesagt gestehen, irgendwie ist das Schwedisch eine schöne Sprache. Man versteht eh nur die Hälfte, aber trotzdem. Ich glaub, da, der Scheune is, glaub ich, a Zeck. Hund is es keiner. Das is a Zeck. Da is aber noch einer. Na, is keiner mehr. Gut zu wissen. Okay, der Unterstupf is aber dort hinten. Is da eigentlich in die LKW was drin? bissel was. Da. Nix. Is aa nix, passt. Dann schauen ma da schnell eina. Fahrrad, leck mich. Fahrrad is wohl für die Fisch. Das Spiel hat andere Stärken. Hat aber aa Schwächen, ich mein, gut. Was is heutzutage schon perfekt? Nix. Verstopfung freigeschaltet. Sehr schön. Sehr gut. Lagerstation 200. Ja. Freut mich für die Lagerstation. Okay, da können ma später dann Dinge herrichten. Hohlspitzmunition. Ah, ich glaub, jetzt können ma das herstellen. Mach zu wieder. So. Ich glaub, das bissel halten ma uns da, weil das, was ma da alles haben, können ma dann eh später brauchen, wenn's um die Verteidigung geht. Später dann. Weil ich glaub, wir werden in so Schwierigkeiten kommen, dass ma uns anschauen werden. Schalldämpfer für Gewehre. Eine Zeitung. Z, mehr lesen. Ja, ich will die Zeitung lesen, du. Blog. Der Weg nach Salthamn. Es scheint, was, Sammelgegenstände? Tutorials, Pläne, Statistik, Hauptmission. Ich hab keine Ahnung, jetzt is die Zeitung nimmer da. Hätt mir zwar schon gejuckt, was da zum Lesen gegeben hätt. Ah, jetzt schau ich nochmal. Wir vergeben gleich mal. Ja, das nehmen ma. Markierungsinfo, Schlösser knacken, Wissbegierde, Sichtbarkeit, Heiler, Guerilla, Basis-EP. Das Zerstören eines markierten Gegners bringt mehr Basiserfahrungspunkte. Hört sich sehr geil an. Brauchen ma aber Essen oder was? Vorerst. Markierungsinfo. Na, noch net. Wir machen da weiter. Wann is das dran? Okay, schade, ich hätt jetzt gern die Zeitung gelesen. Warte mal, vielleicht find ich's ja. Fertigkeit, Log. Jetzt haben ma alles, Tutorials, Sammelgegenstände, das interessiert keinen, mich zumindest net. Wenn du gern suchst. Es scheint, dass die meisten Leute hier in Richtung eines Dorfes namens Salthamn aufgebrochen sind, in dem sich angeblich ein Luftschutzbunker befindet. Vielleicht sind da ja alle abgeblieben. Okay. Wir werden jetzt da eine kleine Pause machen. Für dich wird jetzt a Wuchen vergehn. Aber ich werd gleich wieder weiter aufnehmen. Ich hab heute einen richtigen Bock auf das Spiel. Wow. Okay, dann wollen mer's net unbedingt ausgeben jetzt, den Schas. Mal ganz kurz schauen. Was? Play. Shit. Na gut, wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn du ein bissel Spaß gehabt hast. Ansonsten wünsch ich dir eine schöne Zeit. Baba dabei.